Der geklaute Witz. Jawohl, der geklaute Richtig. Witz. So, was machen wir heute? Heute darfst du mal wieder wählen. Der geklaute Witz, ja, der hat nicht so, der ist schon so alt, der hat so einen Bart, schon steinalt sozusagen. Vielleicht nehmen wir mal einen älteren. Der Witz? Ja, oder der mitmacht im Witz, vielleicht schon älter ist. Und wer ist denn von uns der Älter? Ja, du kannst ja wählen, oder? Ausnahmsweise, sonst kann ich ja immer wählen. Genau. Also, dann bin ich der Opa. Ja. Gut. Ich bin in diesem Fall, habe heute meinen 70. Geburtstag. Ja. Und du bist mein Enkel. Ja. Und du hast mir ein Geschenkli. Jawohl. Ja. Enkel! Ja, ich komme. Nein, du musst runter. Oh. Enkel sind klein. Ja. Sali Grosspapi. Ja, deine Bübli. Ja. Ui, ui, ui. Du. Ja, du. Ja, das ist schön, dass ich wieder dabei sein bei deiner Party. Ja. Grosspapi, du darfst dich freuen. Ja, ehrlich? Ja. Ich habe ein super Geschenkli. Boah, schön. Ja, eine Striptease-Tänzerin. Ja, das ist das Maximum. Ja. Und weißt du, was das Beste ist? Es ist